Hallo ihr Lieben, hier sind wir wieder und zwar bei Temptation Folge 11. Jetzt geht's auf Die Temptation Days. Dates. Okay, nochmal. Ja, also Temptation Island habe ich am Anfang bereut und mittlerweile denke ich mir, egal wie es jetzt ausgeht, war es für mich eine sehr, sehr positive Erfahrung, weil ich einfach super viel dazugelernt habe. Ich glaube, Temptation Island hat mir in der Hinsicht einfach nur geholfen, an nichts festzuhalten, wenn nur eine Person darum kämpft. Also Marlisa meint, am Anfang hätte sie es ja bereut, dass sie überhaupt mitmacht bei Temptation Island. Ja, mittlerweile ist sie ganz froh Ja, sie sieht es positiv. und sie geht da jetzt durch. Und die Sabine hat auch gemeint, es bringt nichts. Wenn nur einer dafür kämpft für die Beziehung. Genau, ich denke, die haben alle viel gelernt da drin. Das auf jeden Fall. Aber ich freue mich jetzt wieder zurück ins echte Leben zu kommen, weil ich muss jetzt viele Sachen erstmal klären. Das ist eine Erfahrung, die man so wahrscheinlich nie wieder bekommt. Und deswegen war es die richtige Entscheidung, hier mal mitzumachen. Finaltag. Der Mike ist ja ganz froh, dass er jetzt raus kann und einiges klären. Ja, und Markus findet, es war eine schöne Erfahrung, bei dem Format dabei zu sein. Naja gut, der hat ja auch nicht viel gemacht. Also der war ja wirklich... Ja, zurückhaltend. Ja, also... Sorry, was ihr da hört, sind unsere kleinen Welpen, also nicht wundern. Durch diese Zeit in der Villa habe ich mich verbessert. Ich fühle mich ein besserer Mensch und ich habe an mich gearbeitet. Und Fabio hat viel gelernt, oder? Ja, sagt er. Er hat viel Erfahrungen, nimmt er mit an mich, wie er sich ausdrückt. Es geht auf die Temptation Days. Mit romantischem Dinner und einer gemeinsamen Nacht in einem Luxushotel. Und die Temptation Dates, ja, die sind... Wieso hast du jetzt gesagt? Nee, nix, gut. Jetzt habe ich auch Dates gesagt, die Temptation Dates. Die Temptation Dates, ja, jetzt fange ich halt zum 100. Mal an, ja. Und auch noch wichtig, beim Temptation Date verbringt ihr die Nacht gemeinsam. Die sind sogar mit Übernachtung mit dem Date, ja. Aber, Zusammen in einem Luxushotel. ja, aber die Sabine und der Eugen, die schlafen ja eh schon die ganze Zeit zusammen. Ja, die haben ja schon 2 Nächte Probe geschlafen, der Eugen auf dem Sofa und ab 3. Tag durfte er ins Bett. 3. Nacht, ja. Ja. Da sind wir jetzt doch gespannt, ob vielleicht doch was läuft. Es geht heute zum Ziplining und dann verbringt ihr auch die Nacht zusammen. Also sie hat extrem Höhenangst, da bin ich mal gespannt, ob sie es durchzieht, aber ich werde auf jeden Fall an ihrer Seite sein. Was ist ein Ziplining? Weil der Mike geht mit der Gina auf ein Ziplining. Ja, ist ja klar, dass die zwei zusammengehen. Ja? Also das war so sonnenklar. Aber was ist Ziplining? Ich habe keine Ahnung. Irgendwas mit Höhe, weil er gemeint hat? Ja, Oder? er hofft, sie hat keine Höheangst, aber was genau? Keine Ahnung, wir werden sehen. Hattet ihr gewusst, was Ziplining ist? Und mit dieser einen wirst du dein Temptation Date haben. Ein wunderschönes Segelboot mit Shirin. Und jetzt hätte Fabio doch wirklich die Chance, seine wunderschönen Babys zu machen. Es war eine Quad-Tour. Zusammen mit Sabrina. Ich war am Anfang etwas schockiert, aber ich möchte das Beste draus machen. Ja, und Sabrina geht mit Markus auf ein Date und sie ist schockiert. Warum das? Also, die auch gerade fragen, warum. Keine Ahnung. Haben wir noch nicht mitbekommen. Also bleibt dran. Bin ich gespannt. Ich auch. Auf jeden Fall muss der Markus jetzt irgendwas bringen. Weißt du, von dem hat man ja noch nichts gesehen, so großartig. Ja, was soll er jetzt bringen? Jetzt bin ich gespannt. Ja, aber was soll er? Der muss ja nichts bringen. Er muss ja jetzt nicht irgendwie anfangen mit Flotte. Er soll ja froh sein, dass er so anständig. Ja, warte, ob er jetzt nur brav daneben sitzt oder. Ach, der wird nichts machen. Ich finde ihn sowieso, also meine Meinung, nur eher langweilig. Wir sind auf jeden Fall das perfekte Boot-Couple und auch das perfekte Temptation Date-Couple. Was? Die Shirin hatte noch nie eine Beziehung? Nee. Dann hatte die nur was? Punkt. Ah, okay. Alle. Wahrscheinlich. Oder vielleicht auch noch nicht. Ach so, vielleicht noch komplett Jungfrauen, komplett keusch. Ja. Ah. Hey, es erinnert mich an eine Szene in 50 Shades of Grey, weißt du? Die hatten auch so ein Segelboot. Ich habe das Buch auch gelesen und ja, jetzt können wir das im Echt erfahren.
Also Fabio und Shirin sind jetzt auf dem Segelboot angekommen und Fabios Erste, was ihm einfällt, das Bett oder überhaupt die Segelyacht, da fällt ihm praktisch der Film 50 Shades of Grey ein. Ja, was für Gedanken hat der? Ja, der steht doch auch anscheinend auf solche Sachen. Ja, deswegen genügt ihm doch das SEX nicht mit seiner Marlisa. Ja, da bin ich gespannt jetzt auf das Date. Ja, ich auch. Bleibt er standhaft oder nicht? Im wahrsten Sinne des Wortes. Natürlich war ich froh, dass es nur ein Bett gibt. Das gibt uns beiden nochmal die Möglichkeit zu gucken, wie harmonieren wir, kann er der Versuchung widerstehen oder nicht. Also ich finde das Date ja total romantisch auf dem Segelboot. Was ist das Segelboot? Ja. Aber ich muss ja ganz ehrlich sagen, mir wird hundeelend schlecht werden, wenn es die ganze Zeit so schaukelt. Also von mir hätte der Datepartner gar nichts, ganz ehrlich. Ja, du hättest nur gespuckt wahrscheinlich. Ja, das stimmt. Also wenn man hier sich so umschaut, ist unfassbar, wie geil das aussieht. Ja. Noch nie auf einem Weingut gewesen. Oh, Bodo, ich würde auch so gern in die Weinberge ein Date haben. Ja, du kannst ja jeden Tag in die Weinberge. Ja, weil wir hier wohnen, aber auch dort übernachten mit so einem schönen Bett. Die kriegen bestimmt ein wunderschönes Zimmer. Und vor allem lecker Trauben essen. Oh, ich liebe es. Und vor allem lecker Wein. Oh, Mach mal ganz kurz eine Runde. Ist sehr kräftig Wein. Können Sie mit mir in der Nase probieren? Ich bin einfach nicht so ein Weintrinker. Mir reicht wirklich immer so Cola. Ist voll, ist ein starker Körper hat. Ist Pflaume drinnen, Rosinen, etwas süß, oder? Bis die jetzt den ganzen Wein probiert haben, die sind nachher zu wie Handbremsen. Die gehen, glaub, gleich ins Bett. Also ich will gleich Füße hoch. Ja. Also ich wäre da komplett fertig. Der könnte mit mir, auch wenn er wollte oder ich wollen würde, nichts mehr anfangen. Ich erwarte von diesem Abend, dass wir uns beide öffnen. Und ich erwarte, dass wir ohne Bereuung diese Nacht zusammen verbringen. Ich bin ja gespannt. Fabio wünscht sich ja von der Nacht, dass sie sich öffnen. Das kann man so oder so sehen. Aber andererseits will er ja nichts bereuen. Hat er das gesagt? Ja. Naja, ich bin wirklich sehr, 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 sehr gespannt, was jetzt in der Nacht passiert. Wenn ihr auch so gespannt seid, bleibt doch bitte dran. Und wenn euch unsere Videos gefallen, bitte abonniert doch. Boah, Fabio und Shirin, die essen Brüderschaft. Aber das gibt's doch gar nicht. Man trinkt auf Brüderschaft. Aber die essen Brüderschaft. Ja. Was ist es sonst, wenn man so einhakt und sie füttert? Jetzt bin ich gespannt, ob der Kuss dann noch kommt. Was ich inzwischen mich auch gar nicht mehr vermisst habe. Willst du so einen Partner an deiner Seite haben? Und genau diese Frage muss sich Marlisa heute beantworten. Das finale Lagerfeuer steht kurz bevor. Was? Und Marlisa hat ihn zwischendurch gar nicht mehr vermisst? Das beruht ja auf Gegenseitigkeit. Nein, das glaube ich nicht. Fabio sagt ja ständig, sein Herz gehört ihr und redet ja auch oft von ihr. Ich dachte gerade andersrum, dass Marlisa das sagt, hätte ich nicht gedacht. Aber jetzt steht ja das finale Lagerfeuer noch an. Und da trifft sie die Entscheidung, ob die Beziehung weiterhin Sinn macht oder nicht. Von meiner Seite kommt ein Mensch, der verliebt ist. Jetzt am finalen Lagerfeuer sagt der Fabio, dass er verliebt ist. Es ist nur die Frage, in wen? Ja, er meint seine Marlisa. Natürlich, aber... Ich liebe dich so sehr. Ich dich auch. Ich hab dich so vermisst, weißt du das? Oh mein Gott, das ist ja wie bei Winde verweht, oder wie kann man das sagen? Egal, unterm Strich Friede, Freude, Eierkuchen, so wie es aussieht. Ja, die sind ja total sehnsig und... Hätte ich dich 2 Wochen nicht gesehen, Junge. Was hättest du gemacht? Ha. Jetzt sag schon, was hättest du gemacht? Hey, ich hätte dich auch mega vermisst, natürlich. Ach, wie süß. 2 Wochen ist lang. Ja, wir waren ja Vor auch... allem, wenn man jeden Tag zusammen ist. Ja, wir waren ja eigentlich fast noch nie so getrennt. So lang. Außer wo du im Krankenhaus warst mal. Aber keine 2 Wochen. Nee, das waren ein paar Tage. Ja, aber die durften ja auch nicht telefonieren und nix. Ja, stimmt. Ja. Das hatten wir noch nie.
Die ganze 17 Jahre nicht. Ja, ne, finde ich schön, freut mich. Ja, mich freut das jetzt wirklich auch. Das hätte ich am wenigsten erwartet von ihm. Also von Yasin, heulst du jetzt? Nein. Ja, dir kommt voll die Tränen. Das ist bei dem immer so, wenn irgendwie sowas echt war. Der ist süß. Ja, echt. Wir schauen uns jetzt nochmal alle Bilder an der 2 Wochen. Ach du Scheiße. Jetzt haben sie sich gerade wieder gefunden und haben sich total lieb und jetzt kommen auch noch Bilder. Ja, jetzt kann es vielleicht auch wieder umkippen, oder? Na, ich weiß nicht, ich glaube, also Marlisa liebt ihn auf jeden Fall über Ja. alles. Ich glaube auch, dass er sie liebt, wobei er ja auch ein bisschen Stolz hat und bestimmt nicht da drin, wenn alle zuschauen und viele Menschen das sehen, irgendwas machen würde. Also ich glaube, das wird sein Stolz nicht zulassen. Er hat auch zugegeben, dass er schon Gefühle für mich hat. Stimmt das, was sie gesagt hat, dass du Gefühle für sie hast? Wir haben heute nur gekuschelt den ganzen Tag. Es hat schon im Auto angefangen, dass wir so Arm in Arm angelehnt. Ja, hinter der Kamera sind die alle anders. Ne? Ja, habe ich dir ja gesagt, die Stimmung kippt, wenn sie die Videos wieder sieht. Ja, aber jetzt bin ich gespannt, was er zu ihr sagt, weil sie ihn fragt wegen der Gefühle für Shirin. Er ist ja bis jetzt noch ruhig, ja. Und sie flippt ja wirklich aus, ja. Ich denke schon, dass er etwas für sie empfindet. Und sie möchte ja nicht, dass er draußen Kontakt mit ihr hat. Und wahrscheinlich hat er das vor. Ja, wenn ihm die Beziehung wichtig ist, dann nicht. Aber Shirin ist ja jemand, der noch keine Beziehung hatte. Der wäre das wahrscheinlich auch für sie okay, denke ich. Und ich hoffe für dich, dass du mit dieser Frau nie wieder Kontakt haben wirst. Nie wieder. Nie wieder in diesem Leben wirst du mit dieser Frau Kontakt haben. Weißt du, was ich wegen ihr durchgemacht habe? 2 Wochen lang? Wie ich wegen ihr gelitten habe? Wie ich gegen 15 andere Menschen ankämpfen musste, um unsere Liebe zu kämpfen? Wegen ihr. Jetzt bekommt aber Fabio richtige Gehirnwäsche von Marlisa. Jetzt ist er aber ganz klein. Ich glaube, dass er das auf jeden Fall nicht einhalten wird, mit Shirin keinen Kontakt zu haben. Doch. Nein, glaube ich nicht. Wenn die draußen sind, das glaube ich nicht. Weißt du, er ruft ihn nochmal an. Ja, oder WhatsApp oder was weiß ich. Ich glaube schon, dass die im Kontakt bleiben werden. Das wäre aber krass. Das Einzige, was zählt, ist unser Herz. Ti amo, amor mio. Marlisa ist die Frau, die ich mich für mein Leben ausgesucht habe. Und ich will sie bei mir an der Seite für mein ganzes Leben. Nee, guck nicht. Zumindest siehst du auch was Schönes hier, oder? Das wäre doch was für ein Heiratsantrag. Zum Beispiel. Aber jetzt sieht sie nämlich auch die Videos, wo er gesagt hat, dass er sie vermisst. Ach, dich hat es auch wieder so mitgenommen, mein Schätzelein. Ja, das hat ja vorher gefehlt. Die haben ja nur die Ja, das- schlechten Sachen gezeigt, ist ja klar. Ja, das zeigen die auch nicht. Ja. Finde ich auch schön, dass sie das jetzt zeigen. Und vielleicht täusche ich mich auch in Fabio, ja. Also, vielleicht ist er wirklich ein ganz, ganz lieber und so wie er sagt, er liebt sie über alles und er hat wirklich keinen Kontakt mehr. Mein Gefühl sagt mir wirklich so, dass er trotzdem Kontakt aufnimmt mit Shirin. Ja, der hat halt das kleine Problem mit dem Punkt, Punkt, Punkt. Ja, ich weiß. Ich hoffe, er kriegt es in den Griff. Ja. Und jetzt das zweite Date mit Momo und Maike. Wieder M&M. Yep. Und beim Jetski-Fahren haben die mega Spaß. Aber das hätte ich auch gern. Ich meine, das würde ich auch gern mal machen. Ja, das fetzt bestimmt ordentlich. Ja, denke ich auch. Also das wird mir jetzt richtig Spaß machen, glaube ich. Yep. So come here. So this is brake and this is gas. Okay, And that's everything. Okay. This one is for you. thank you. And this is for you. Okay, perfekt. Oh, Quad würde ich auch machen. Da hätte ich jetzt auch Bock drauf auf die Quad-Tour. Aber wie hat er erklärt? Hier Brake und hier Gas. Mehr nicht. Ja, ganz einfach. Musst du auch noch lenken. Bisschen. Ja, auf welcher Seite willst du schlafen? Ich schlafe auf dem Boden. Ich werde nicht mit einer fremden Frau in einem Bett schlafen, solange ich in einer Beziehung bin. Das ist für mich ein absolutes Selbstverständnis. Du kannst gerne im Bett schlafen, da bin ich ein Gentleman. Okay, Und, da habe ich kein Problem damit. Genau. Passt. Oh mein Gott, hey. Also Markus ist echt eine Spaßbremse. Ja, aber total. Ich meine, der muss ja nichts machen. Man kann ja trotzdem neben jemand schlafen. Kann man ja Abstand lassen.
Ja, mein Gott, jetzt er wird auf keinen Fall neben einer Frau schlafen, wenn er in einer Beziehung ist. Aber ich sag dir, das ja? Ja, das erwartet er wahrscheinlich auch. Genau, das von wollte der ich Maike. gerade sagen. Das erwartet er nämlich auch. Er kann dann immer sagen, hey, ich habe sowas nicht gemacht. Ja, jetzt bin ich mal, ja, ich sag's nicht schon wieder das Wort, nein. Ja. Aber Wir warten mal ab. ja, genau. Ich will ein schönes Leben haben und mit dem perfekten Mann an meiner Seite. Also Maike, ein perfekter Mann gibt's nicht. Es gibt auch keine perfekte Frau. Oh, du hast noch mich. Ja, man ist nie 100% perfekt. Das gibt's nicht, ja. Man muss immer im Leben in einer Partnerschaft Kompromisse schließen, ja. Was lachst du jetzt? Ja? Man muss Kompromisse schließen, man muss miteinander reden. Und wenn der eine das halt irgendwie, vielleicht wenn der Markus jetzt von der Maike denkt, oh, er will sich gar nicht ändern, weil sie darf ja wenig, ja. Ja, aber er hat ja gesagt, das Ganze muss man aufarbeiten und drüber sprechen. Also ich denke schon, dass sich da was tut. Ja, oder? wenn sie sich lieben. Ja, die finden Lösungen bestimmt. Ja, muss lachen wegen unsere Welpen. Sorry. Die versuchen jetzt zu knurren und bellen. Hier. Wie ekelhaft bist du? Was für ein ehrenloser Mann du bist. Kann doch nicht sein, dass ich alles ändere und du bleibst, wie du bist. Die Vorschau von nächstes Mal sieht schon wirklich wieder, oh mein Gott, ich sag's lieber nicht, wie schlimm aus. Maike und Markus am Lagerfeuer, das sieht, glaube ich, nicht so prickelnd aus. Nee, wie er ihr Gesicht nimmt. So. Ja. Ey, komm, hör auf. Und dann noch der Mike, oh mein Gott, Maike, Markus. Ja. Der Mike und die Sabine, ey, spuckt er da neben sich hin, oder? Habe ich das richtig gesehen? Weiß ich nicht, aber da kracht's, glaube ich, ordentlich. Ich glaube auch. Wenn ihr die ganze Folge sehen wollt, schaltet TV Now ein. Und wenn ihr unser Video gefallen hat, dann dürft ihr es auch gerne teilen. Bis zum nächsten Mal.